fliegt der ganz. Müssen wir uns gleich klippen. Das Gute. Ja. Hast du irgendwas liegen? Ja, Pampe, ich hab zwei Pampen. Ich brauch eine. Brauchst du was, oder? Ich hab nix. Ja. Da ist noch ein MP. Das wieder. Aber ein Sturmgewehr. Oh, ja. Und ein Schlürper. Schlürpi. Kisten Mana aufgeben. Machst du auch oder was? Ja. Ja, jetzt gehen wir schon. Wo? Hinten vorn, im Süden. Hab ich ihn laufen sehen. Ich glaub, dass die in Ja, oben hat Ja, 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 sehen. Jetzt kommt da, springt da oben, jetzt läuft der Vierer. Ist beschissen. Krieg ich den nicht. Down. Der ist down. Kommt der nächste. Da, da, da. Ich geh gleich hin, Alter. Tu ich gar nicht mehr lang umeinander. Bist du crazy, Alter? Fuck, nee. Oh, ich komm unten nimmer. Jawohl. Jetzt werden noch mehr kommen, Alter. Da noch viel mehr hergeflogen. Geh mir da rein. Geh mir da rein. Kannst du den Hütten reingehen? Draußen liegt Medipack, gell? Das brauch ich unbedingt. Unbedingt. Schnapp dich mal gleich. Und gleich wieder einer. Hopp, hopp. Mal schnell die Schuhe. Das ist noch ein Medipack. Okay. Vollbunker. Du hast jetzt zwei Hits. Ja, aber da haben noch viel mehr hergeflogen. Sollen wir gleich weitergehen, oder was? Am Ende schon vielleicht, ja. Der Berg vor uns ist nicht drin, oder? Ja, der da hinten. Da hast du so viel zum Bauen. 325 Holz hab ich noch. Ja, dann. Ist der Vierer, ja, aber der ist nicht drin, oder? Haben wir da? Nein, der ist nicht drin. Da müssen wir uns vorbeischleichen. Vier grad noch. Also zwei noch. Ja, ja. Wenn das ja. Mal rechts oder links? Gehen wir links. Mal links von dem Berg, oder? Ja, die haben natürlich jetzt alles wahrscheinlich, ne? Ja, ich hab auch viel. Volle Energie zum Beispiel. Vorne ist eine Ramp. Wo ist er? Da ist eine Ramp am Berg um 6. Wo sind die Pisser? Heck. Wo sind die Pisser? Ganz. Wo? Ah, ich hab mich getäuscht. Oh. Oder warte mal. Das ist der Schei. Jetzt glaub ich, hab ich's gesehen. Der scheiß Strauch da. Ich hab die jetzt da hinten beim Auto gesehen. Ja, nein, irgendwann oben bei meinem Truck. Ja, hab ich auch gemeint. Aber da ist die Zone jetzt schon. Komm, geh mal rein. Das bauen wir uns da auf. Hau'n uns da auf den Berg auf, der is auf alle Fälle drin. Vielleicht tan se da oben. Vorne is a Loot Drop. Bauen mer a Base jetzt. Mir noch. Scheiß auf den Loot Drop, ja. Wo nicht? Jo. Hansen. Da unten wern's. Irgendwo bauen. Okay, Mann. Da eins. Unter dir. Geh mal nach. Mach's fertig. Was is mit dir? Ja, ich bin unten. Geh mal. Alter, Scheiße. Feinde ohne Ende. Feinde ohne Ende. Ja, verdammt.